Geliebte Seele, ich danke dir aus der Tiefe meines Herzens, dass du dich zur Verfügung gestellt hast, diese irdische Erfahrung mit mir zu machen, einzutauchen in eine Welt, in der es Licht und Schatten gibt, Nähe und Distanz, Liebe und Schmerz, Emotionen, die plötzlich eine andere Qualität und Intensität einnahmen, durch dich. Liebe, ein so kleines Wort, das Universum meiner Gefühle, welches durch die Begegnung mit dir an Bedeutung bekam. Als Mensch zu begreifen, was sich hier Multidimensionales aufgetan hat, sprengte anfangs die Grenzen meines Vorstellungsvermögens. Ich wurde zur Suchenden. Auf der Suche nach Antworten begegnete ich vielen alten Wunden in meinem Herzen, Mustern und Glaubenssätzen, die mir unbekannt waren. Und immer wieder kreuzte auch das Ego meinen Weg. Immer dann, wenn ich dich als Projektionsfläche meiner Gefühle benutzen durfte. Ich danke dir, dass ich an dir wachsen darf. All die Themen, die du mir spiegelst, nehme ich nun als Herausforderung an und meistere sie. Das Wissen, dass der Verstand limitiert ist, weil es für uns keine Erklärung gibt, ist ein Geschenk. Ich sehe dich in der Vollkommenheit deines Seins, in deiner ganzen Perfektion, und es ist immer noch überwältigend für mich. Eine überirdische Liebe, nicht von dieser Welt. Eine Liebe, die mir einst den Verstand raubte, bis ich sie Stück für Stück in mein körpereigenes System integrieren konnte. Durch dich durfte ich weiter in die Essenz meines eigenen Herzens tauchen. Meiner Seele, dafür danke ich dir. Unsere Verbindung forderte, alle Masken abzunehmen, um sich selbst wieder als reines Wesen sehen zu können. An Schlüsselthemen und alten Strukturen zu arbeiten, Worte und Taten zu reflektieren. Egal wo du bist, ich spüre dich, deine Energie und fühle Liebe. Ich beginne den Tag mit Liebe, fülle den Tag mit Liebe und beende den Tag mit Liebe. Denn das ist der Weg zurück in die Einheit, zurück zu mir. Ich bin dankbar dafür, dass es dich gibt. Du hast mein Dasein bereichert und mir meinen Weg gezeigt. Ich weiß nun, dass ich vollständig bin, obwohl ich mich durch dich noch ein Stück vollständiger fühle. Ich weiß, dass ich dich nicht brauche, um zu überleben, und doch empfinde ich in deiner Gegenwart mehr Leichtigkeit und Lebendigkeit. Durch dich bin ich ein besserer Mensch geworden. Seinen Herzensweg zu gehen bedeutet, die Erwartung, Anhaftung und Abhängigkeit loszulassen, zu vertrauen und der bedingungslosen Liebe Einzug ins Hier und Jetzt zu gewähren. Einer Liebe, die aus dem Licht geboren ist. Eine Liebe, die frei macht. Ich sehe mich in dir, deshalb vergebe ich mir all die Dinge, die ich dir bewusst oder unbewusst angetan habe. Und andersherum vergebe ich auch dir. In Liebe vereint sind wir zwei und dennoch ein großes Ganzes, getrennt und immer zu verbunden, ohne an Raum und Zeit zu haften, unterschiedlich und doch gleich, einzigartig und füreinander gemacht, sich gefunden, ohne danach zu suchen. In tiefer Liebe, mein Herz.